Sandmann, lieber Sandmann, meine Mutter ist jetzt unbekachbar, denn ich muss immer hier nach schlafen gehen, doch ich werd mir noch ein bisschen den Schniedel rubbeln. Sandmann, lieber Sandmann, ich will noch länger wach bleiben, denn es gibt so viele geile Pornos da draußen und ich würd mir so gerne meinen kleinen Mikropenis drauf fixen. Buramos, hallo los!